boundless sky, the voyage carries on. The dragons of the north, history and told. Hallo zusammen zu einer weiteren Folge Boxsaga Weiberstammtisch. Heute habe ich die liebe Natascha im Gespräch. Hallo Natascha, schön, dass du da bist. Hallo Annika, schön, dass ich hier sein darf. Vielen Dank. Jetzt wird Und mich, schön, dass du da bist. ja, danke schön. Ja, jetzt wird mich interessieren, wie du zur Boxsaga gefunden hast. Zur Burgsaga. Da habe ich jetzt lange mal überlegen müssen. Ähm, also mich haben generell Geschichten immer sehr interessiert und ich habe mich vorher viel mit den Runen beschäftigt und auf auf der Suche, dem großen, weiten Internet, bin ich dann nicht auf Runen, sondern auf Jim Chestnut gestoßen. Und ich glaube, das war Willkommen in Atlantis. Ich bin mir aber nicht sicher wegen des Titels, aber es hat mich gefesselt. Und dann war 2021 und ich bin auf Telegram irgendwie zur Boxsaga und da hatte Ananto gerade angefangen, die Saga mündlich zu erzählen. Er saß damals in Kopangan, glaube ich, fest und hatte Zeit und hat angefangen, einfach zu erzählen. Und ich habe diese einzelnen Kapitel verschlungen. Dazu muss man sagen, ich liebe Geschichten. Für mich sind Geschichten Geschichten. Das heißt, du kannst dich, es gibt so viele Geschichten im Internet, sei es die Aura Linda Schriften oder sei es die nordische Mythologie, dann du kannst dich überall in Geschichten verlieren und alle Geschichten haben für mich das Potenzial, wahr zu sein. Denn die Menschen, die sich damit beschäftigen, für die ist es ja real. Sie befinden sich ja in diesen Geschichten drin. Und ich finde diese Möglichkeiten so spannend. Und die Bock-Saga war mal ganz anders. So. Und das fand ich sehr, sehr spannend. Einfach eine komplett andere Geschichte der Entstehung der Menschheit zu hören. Ähm, Es hat in eine andere Welt geführt und das fand ich großartig. Genau, ich glaube, das war so der Beginn. Ähm, und eben jeder ist, glaube ich, der sich gerne mit Buchstaben und Worten beschäftigt, irgendwann mal über Mario Praz gepurzelt und dieses Verbinden von all diesen Dingen miteinander und zu gucken, wo ist eine Gemeinsamkeit, wo habe ich in mir auch das Gefühl, ja, das passt zu dem, was ich empfinde. Das so zusammengepuzzelt fand ich extrem spannend. Es ähm, hat neue Räume erschaffen. Ich weiß nicht, ob das so Sinn macht. Doch, doch, für mich macht das Sinn. Was würdest du dann sagen, was hat dich am meisten fasziniert an der Saga? Ganz klar das Soundsystem und die Buchstaben. Also das fand ich am allerspannendsten, dass das Alphabet eine Geschichte erzählt. So wie die Runen, also dass Fusak eine Geschichte erzählt, erzählt das Alphabet eine Geschichte. Und dieses Aufdröseln von Buchstaben und in die Energie eines Buchstaben zu gehen, was kann es alles beinhalten? Ähm, Das fand ich so spannend. Jedes einzelne Wort ist für mich Magie.
alles um uns herum ist Schwingung, alles ist Klang, alles ist Frequenz. Und die Bedeutung von einzelnen Buchstaben in einem Wort, das fand ich so spannend, weil es dir zeigt, warum einzelne Worte eine Energie in sich tragen. Und dieses Hinterblicken von den einzelnen Worten und diesen Weg zu gehen, um mit Worten spielen zu können und Dinge damit zu bewegen, das war das, wo ich gesagt habe, wow, die Boxsaga macht so Sinn. Also, beziehungsweise das Alphabet war für mich und ist für mich immer noch das Goldstück in der Saga. Vieles drumherum, darüber könnte man diskutieren. Da triggert mich einiges, weil es nicht in mein Weltbild passt. Aber auch das ist ja immer total spannend. Also, warum triggert es ein? Was macht es mit einem? Wo gerät es in dir vielleicht irgendwie in einen Widerstand? Und warum ist das so? Das ist etwas, was total spannend ist. Aber das, was für mich die Saga zu diesem Goldstück macht, diesem Diamanten, ist tatsächlich einfach das Soundsystem und die Geschichte des Alphabets, weil es so vieles erzählt. Also für mich ist das Alphabet, egal ob man mit der Geschichte jetzt im Detail geht oder nicht, das Alphabet erzählt eine Geschichte und diese Geschichte macht für mich total Sinn. Hm. Und diese Geschichte kann ich auch mit den Runen eben in Verbindung bringen, weil letztlich die Runen, die eine ähnliche Geschichte erzählen. Sie erzählen von der Zeit vor Ragnarök, also der Eiszeit. Sie erzählen von der Eiszeit und sie erzählen danach. Und das tut das Alphabet auch. Mhm. Für mich, für mein Empfinden. Und das hat die Welt so aus einem anderen, ja, aus einer anderen Perspektive begreifen lassen. Und das finde ich total spannend. Und eben auch das Bewusstwerden, hey, warum nimmst du dieses eine Wort? Und was passiert, wenn du dieses Wort, wenn du da vielleicht Buchstaben wegnimmst? Oder was, allein dein eigener Name. Wir neigen dazu, uns, hey, ich bin Tascha. Ja, das ist auch okay, wenn man miteinander im Freundeskreis oder so, aber wenn man einen Raum betritt, was geht denn verloren, wenn ich mich als Tascha und nicht als Natascha vorstelle? Welche Information geht dann eben verloren? Und allgemein, wir stehen dann und dann erzählt man immer, ja, ich bin Tascha, ich bin Tascha, ich bin Tascha. Du wirst zu Tascha, aber es fehlt dir ein ganz wichtiger Teil, gerade wenn ich Natascha aufdrösel, was, dann nehme ich mir die Nacht. Aber die Nacht ist wichtig. Hm. Die Nacht ist dunkel. Mutter Natur ist dunkel. Das ist der Bauch von Mutter Holle, Mutter Erde. Und das nehme ich mir, diese Energie, diese Macht. Und das ist etwas, was mir durch die Boxsaga viel bewusster geworden ist. Welche Geschichten nehme ich mir, wenn ich mir Buchstaben nehme? Hm. Oder warum sollte man aufpassen, welche Worte man wählt? Warum ist es ein Problem, wenn ich meine eigene Sprache verliere? Warum verliere ich dann meine Wurzeln? So, das ist das, was mir durch die Saga sehr klar geworden ist. Aber auch gleichzeitig dieses, okay, wenn ich da auf Mario Bros zurückgehe, dieses Spielen, welche Buchstaben dürfte ich denn tauschen? Oder wenn ich sie denn drehe und ne, aus einem A ein E wird, wie verändert sich denn die Energie da Hm. drin?
So, das ist das, wo ich sage, wow, spannend, total spannend. Man kann so vieles da rein lesen und über die Boxsaga, über den Austauschkanal habe ich tatsächlich Menschen finden dürfen, weil ich weiß, das ist ja nicht für viele Menschen ist es spannend, sich über Buchstaben zu unterhalten. Wie viele Menschen trifft man im Leben und sagt, ey, das A, meine Güte, ich habe Gedanken zum A. Ist dir klar geworden, das A? Und sonst die anderen um einen rum sagen, ja, ja, voll spannend. Und durch die Boxsage habe ich aber Menschen getroffen, die sagen, ja, genau das A. Mensch, super. Diese Idee vom A hatte ich noch gar nicht. Und allein dieses Verbinden mit Menschen, die den gleichen Spleen haben und die gleiche Leidenschaft für Buchstaben, das ist ein Geschenk. Ey, wo kriegt man das denn sonst? Also dafür bin ich unendlich dankbar, Menschen zu treffen, die die gleichen Leidenschaften besitzen und ein Verstehen. Ich erwarte nicht, dass alle mich verstehen, aber es gibt zwei, drei Menschen, so wie dich zum Beispiel, wo ich weiß, hey, du weißt, wenn ich mich gerade übers A so sehr freue, warum ich mich so sehr freue. Ja, die Boxsaga verbindet. Ja, die Und das ist Boxsaga unheimlich verbindet. schön. Ja. Ja, wie hast du die Boxsaga als Frau empfunden? Uh, kontrovers. Ähm, ich glaube, ich bin da viel in meinen eigenen Vorstellungen gefangen. Ähm, was ich lernen musste, ist bei vielen Dingen in der Boxsaga zu sagen, mir muss das nicht gefallen. Es ist eine Geschichte. Es ist nicht meine Geschichte. Und eine Geschichte muss dir auch nicht gefallen. Du musst nicht alle Kapitel toll finden. Es ändert aber nichts daran, dass diese Geschichte so gelaufen ist. So, ne? Und auch da ist es so, okay, warum triggert es mich so sehr? Dann darf ich da hingucken. So, ist, ich versuche tatsächlich da, wo ich vielleicht an meine eigenen Grenzen stoße, zu gucken, okay, wie kann es denn sonst gemeint sein? Und wenn ich die Worte weglasse und nur die Energie nehme, wie kann ich da, ich kann es schlecht in Worte fassen. Also dieses Gucken, lass mal das weg, was dich so sehr stört und geh in das Gefühl rein, wenn du die Worte weglässt. Und dann findet man eine Basis, glaube ich. Was mich an der Saga tatsächlich stört, aber da kann ja keiner was für, ist, dass die Saga von einem Mann erzählt wurde und der weibliche Part fehlt. Der weibliche Part wird nicht erzählt. Und ich glaube, ist es, was mich einfach so sehr stört. Und ähm, nicht, weil ich nicht glaube, dass ein Mann das nicht erzählen könnte, sondern weil ihm die Informationen fehlen. Weil die Weitergabe ja nun mal einfach von Mann zu Mann, von Frau zu Frau in der Form geschehen ist. Und ein Mann die Sage erzählt hat. Und der weibliche Teil ging ja nun mal einfach verloren. Und dieses Wissen eben, da kann ich drum trauern, da kann ich mich rüber ärgern, aber es ändert nichts daran. Da kann auch keiner was für. So, dann liegt es vielleicht an uns und das versuchen wir ja auch, ähm, die nicht erzählten Teile zusammenzupuzzeln, eben zusammenzutragen über das, was wir in uns noch wissen, ne, über eben diese wunderbaren kleinen Gruppen, oder diese Gruppe, du weißt, welche ich meine, die sich verbunden hat und wo nach und nach der unerzählte Teil erzählt wird, indem wir ihn
wieder zu Leben erwecken. Ich Ja. glaube, so kann ich damit vielleicht ähm, die Frage irgendwie beantworten. Das ist schwierig. Das ist schwieriger zu beantworten. Also was ich über die Saga gelernt habe oder begreifen durfte, ist, dass es viele Möglichkeiten gibt, sie zu erfassen. Und eben da, wo es mich, wo ich in meinen eigenen Vorstellungen so verankert bin, dann zu gucken, wie kann es gemeinsam weitergehen? Wo finden wir die Gemeinsamkeiten? So, vielleicht kann man das so sagen. Ja, viele Leute sagen, ja, was interessiert mich so eine alte Geschichte? Findest du es wichtig, dass wir unsere Vergangenheit kennen? Ja, also i- ich finde alle Geschichten toll. Tatsächlich weiß ich aber nicht, welche Geschichte ebenso, welche Geschichte wirklich die wahre Geschichte ist, das weiß ich nicht. Ich glaube, das kann auch keiner wissen. Ähm, Was ich für mich denke, ist eben, dass es diese verschiedenen Welten gibt. Also da komme ich, wenn ich mir so vorstelle, es gibt so viele Möglichkeiten und in jeder Möglichkeit finde ich für mich viel Passendes. Und ich kann nicht sagen, welche Geschichte die wahre Geschichte ist. Ich kann nur sagen, was sich für mich gut anfühlt und ähm, meine Form zu finden, die für mich Sinn macht. Und ich glaube, jeder Mensch findet für sich selber die Geschichte, weil es sind ja alles Geschichten. Also, und diese Geschichten führen uns auf Wege in Welten hinein. Und wenn du diese Wege gehst, dann siehst du sie, dann fühlst du sie, dann kannst du in dieser Welt sein. Ähm, aber man kann viele Wege gehen und alles wird real in dem Moment. Also für mich ist es, sind es einfach alles Möglichkeiten. Und je mehr verschiedene Geschichten ich erfahre, desto mehr Möglichkeiten gibt es, wie es sein kann. Und für viele wird das eine so oder so sein. Ich kann das immer damit vergleichen, in meiner Welt sind, sind Wesen wie Feen und Zwerge und Elementargeister real. Wenn ich in einen Wald gehe, dann sehe ich lauter Wesen. Ich lebe mit diesen Wesen. Das Holz ist für mich zum Beispiel beseelt. Totholz, da leben so unglaublich viele Wesen drin. Sie rufen mich, ich darf sie finden, ich darf sie mit nach Hause nehmen, ich darf sie herausschälen, sodass andere sie sehen können. Und dann werden auch für andere diese Wesen real, mit denen ich aber die ganze Zeit zusammen bin. Mm, Ich weiß aber, dass es viele Menschen gibt, die das für totalen Quatsch halten. Also für die sind diese Wesen nicht real. Die sehen auch einfach nur ein Stück Holz. Und ich kann es verstehen, wenn sie darin nur ein Holzstück sehen, weil es in ihrer Welt nicht real ist. Dahin, wo ich mich hineinlasse, entstehen halt Möglichkeiten. Dann kannst du Dinge wahrnehmen und sehen. Menschen, die viel mit Tieren Kontakt haben, die kommunizieren mit den Tieren, die arbeiten, die reden mit ihnen. Und da kommen auch die Tiere. Ich habe eine Freundin, die ist Tierkommunikatorin und ich sehe ja, dass die Tiere wirklich alle zu ihr kommen. Also ich meine, okay, klar, wo ist das kranke Tier bei ihr? Ich sehe keine kranken, angefahrenen Tiere am Straßenrand. Sie schon. Die rufen sie und sie nimmt sie mit, sie pflegt sie und in ihrer Welt
ist das sehr real. Für andere Menschen ist die Kommunikation mit Tieren nicht real. Und darum denke ich, lasst uns viele Geschichten erzählen. Wenn man in den Urwald geht, irgendwie, keine Ahnung, Südamerika, da leben für die Einheimischen ganz klar Wesen, Dämonen in den Wäldern. Sie arbeiten mit denen. Die haben einen Namen. Für andere hier ist es irreal. So, oh, es ist Quatsch, aber für sie ist es real. Und darum denke ich, die Welten sind, sind die Welt, die wir uns schaffen, wo wir Möglichkeiten geben. Und je mehr Möglichkeiten wir in den Raum stellen, desto größer wird die Welt. Und darum halte ich alle Geschichten für tendenziell wahr. So. Warum sollte sie auch nicht wahr sein? Also, wenn ich es mir vorstellen kann, wenn ich in meinem Kopf diese Welt betreten kann, dann ist sie ja schon real. Also zumindest in meinem Kopf. Hm. Jetzt rede ich so viel. Nein, nein, alles prima. Du hast jetzt gerade schon erzählt, dass du von deiner Kunst, ich habe auch deinen wunderschönen Kanal, deine Gruppe gesehen, bin auch gleich fündig geworden bei deinen Schönheiten. Ähm, Danke. ja, erzähl uns doch ein bisschen was zu dir und deiner Kunst und wie du dazu gefunden hast. Ich würde das ja gar nicht Kunst nennen. Ich glaube, jemand hat gesagt, ich bin eine Hebamme und das hat mir gut gefallen. Ah, So, das ist schön, ja. ähm, ich liebe den Wald. So, und wie ich dazu gekommen bin, das weiß ich nicht. Ähm, Irgendwann haben sie angefangen, nach mir zu rufen. Also man muss dazu sagen, ich bin total kurzsichtig. Ich sehe eigentlich total schlecht. Aber wenn ich im Wald bin, ähm, dann sehe ich irgendwas. Es ist, als ob es nach mir winkt. Und dann gehe ich dahin und dann nehme ich es mit. Und wenn ich dann zu Hause bin, dann fange ich an, es zu bearbeiten. Also ich schäle es, ich entferne das Totholz und dann kommen Wesen zum Vorschein, die da sind. Und ich verbringe viel Zeit mit ihnen und habe diese Wesen sehr schätzen gelernt. Also sie haben mir unendlich viel über das Leben beigebracht, über die Art und Weise, Dinge zu sehen. Es ist für mich kein Totholz. Also ich nehme keine lebendigen Sachen mit. Ich warte, bis Mutter Natur ähm, ihr Werk verrichtet. Ähm, Wenn ich etwas sehen darf und es mitnehmen darf, dann will es gesehen werden. Dann möchte es mit uns wieder Kontakt aufnehmen. Also in meiner Welt ähm, sind all diese Wesen real. Ähm, Das ist schwierig, da so rüber zu reden. Ich, Ähm, ich werde auf alle Fälle, werde ich deine Gruppe unter den Podcast stellen, dass die Leute einfach sehen, was du da für schöne Sachen aus dem Wald mitbringst und dann versteht man dich, glaub. Also ich konnte mich überhaupt nicht entscheiden, habe mich dann entschieden und es war aber auch gleich die Kette oder halt das Holzstück, wo mich als erstes angesprochen hat. Ich habe mir dann zwar noch viele andere angeschaut und du hast mir auch dann das schöne Video geschickt aber es war dann genau das Drachenauge, wo ich schon am Anfang, wo gleich gemerkt habe, ich resoniere da damit. Die muss ich haben. Also richtig, richtig schöne Sachen. Schaut da gerne rein. Danke Genau. schön. Ähm, Und so reden sie mit uns. Also so nehmen diese Wesen wieder Kontakt zu uns auf. Der Kontakt war über viele
Zeiten hinweg abgebrochen. Und es ist, als ob diese andere Welt uns wieder die Hand reicht. Also sie möchte mit uns zusammengehen. Ähm, die Welt darf wieder weit magischer werden. Männer und Frauen dürfen wieder werden, was sie waren, Männer und Weiber. Und wir dürfen wieder in unsere Kraft kommen und wir dürfen wieder unsere Welten leben. Also das, was für einen selber das Herz erfreut, da dürfen wir wieder hingehen und diesem inneren Ruf, glaube ich, wieder mehr folgen und uns da nicht beirren lassen. So, hey, das ist alles Quatsch. Nein, folg deinem Herzen und die Welt wird ein Stückchen größer. Sehr schön, liebe Natascha. Dann würde ich das so als Schlusswort nehmen oder möchtest du der Welt noch was mitteilen? Ich weiß nicht. Ich finde, vielleicht können wir das so stehen lassen. Ja, ich denke, das war ein sehr schönes Schlusswort. Ja, gut, vielen Dank, Natascha. Danke für das schöne Gespräch. Vielen Dank, Annika. Ich danke dir von ganzem Herzen. Beneath the boundless sky, the voyage carries on. The dragons of